Herzlich willkommen da beim neuen Stream von mir. Mit dabei der Salami Lümmel, Hallo! Johnny Salut zusammen. Und der Truster. 4-2-0. 4-2-0. So. Wir reissen da wieder mal ein paar Epic Wins. Da ist jetzt, also wir haben jetzt gerade vor 15 Epic Wins am Stück gemacht. Ich hoffe, da können wir den 16. machen. Wäre schon noch easy geil. Wenn es jetzt für nötig gefunden. Genau, wer dann ein neuer Rekord da von uns, 16. Schreibt doch mal unten in die Kommentare, was euer Rekord ist, nimmt mich echt Wunder und ja, schauen uns zu, geniessen das Gameplay. Ich hoffe, ihr habt Spaß dabei, wir haben sowieso immer Spaß am Gamen, sonst wären wir ja nicht spielen. Darum geniessen es einfach. Der Unterhaltungsfaktor So, ist auf jeden Fall gegeben. Schon der erste Zuschauer haben wir da. Willkommen im Stream. Schreibt doch kurz in den Chat rein, dass man die auch grüßen kann. Grüße sind Grüße. Oh, Grüße gehen raus, ne? Aber das ist schon mal alles voll Schildtränk. Oh shit. Ich habe ein Memepad. Ich habe ein grüßes halbes Sturmgewehr. Ich werfe es zum Fenster raus. Und schauen, wer drauf Wir geht. zwei Fallen. Ist wirklich für nichts. Oh, first comment. Wer hat da kommentiert? Ja, gar Wirklich nicht. schon. Shit, bist du selber gewesen? Ich sehe den Anton Livestream Predo, nicht. Sali. Geben alles Seite. Let's go. Geben immer alles. Ich gebe immer alles. Immer 100%. Genau. Immer auf 420%. Ich gebe immer 200%. Schild. Ja, dann muss ich nur noch 10% geben. Oh, da vorne Ja, ist ein. Oh, voran. zwei, ich bin tot. Jungs, ich bin tot. Alles. Oh, schon zwei Zuschauer. Jungs, Schön, Jungs, Johnny. Johnny, wo Jungs. bist du, Mann? Ja, wo Ah, ja, seid da ihr? oben. Bist du Ich bin nicht rein? Ich check gar nicht mehr. So, Ja, ich bin jetzt. zu Hungerstunden. Wo ist denn der gewesen? Komm, Wo ist der komm, gewesen? komm, komm, komm. Oh, bei mir kommt Ja, das auch. aussen down. auf der Street. Hinter mir. Ah, ja. Ich hab keine Waffe. Komm, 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 push, push, push. Er ist Nein! Mega gekittet, Sind Mann. zwei, sind zwei. Nein, wir kittet. Let's go, Salami. Einen habe ich. Ja, Ja, schön, ja, schön, ja. schön. Da hinten kommt nochmal das Team hinter mir. Geld merci. sicher. Johnny, Johnny, Armbrust Johnny. Hey, Ich wir bin nur machen wegen da dem Johnny tot, Versammlung. Mann. Das ganze Team liegt da unten am Boden. Schau, er checkt's gar nicht. Ich bin genau hinter dem, wo mich heilt. Oh nein, jetzt hat Er revived ihn. Jetzt musst du. Nein, jetzt Er nicht mehr. Jetzt hat er zu mir abgesehen. Hey Jungs, Oh, wollen wir shit. jemanden heilen, oder? Ja, Quickscope. oh. Ja, wir haben es Ja, gesehen. ganz schön. Nein, jetzt hätten wir unseren 16. Win können reissen. Dann so etwas. Wieso landen wir überhaupt? Ah. Sind alle tot? Nein, ich bin da, im Gebäude. Achtung, da ist er. Er ist der Beste. Yeah, ich hab einen Kill gekriegt. Warum? Du holst das schon noch. Drei Leute da oben. Let's go. Sie warten immer noch auf euch. Aus dem Weg! Einer Er pusht, pusht, einer er pusht, einer pusht. pusht, er pusht, pusht, pusht. Gib mir einen Drei Quer, pushen. komm, ich kann im Es Liegen pushen schiessen. Komm, mach Solo versus Squad, scheißegal. Nein, nicht das Gar. Ah, Oh mein Gott. jetzt haben wir unsere Winstreak verkackt. Sie Ah, kommen nein, nicht, nein. sie kommen. Ist noch nicht vorbei. Jetzt kommt der Salami nämlich Cheese hier. Ich komm rein, mach die Tür zu. Oder so. Ich glaube, ich keine Zeit. Ja, ihr zwei Pisten, let's go. Zeig mir, dass da was läuft. Merci. Das tönt ein bisschen danach. Oh mein Gott. Ja, super. Schön, Der ist schon easy fail gewesen, gell? let's go. Du hast noch nicht in der Pistole. Pistole Der muss beste. finishen. Findest du, dass er keine Lust mehr Spiel hat? Ich kann nicht. Jetzt bist du am Arsch. Hast nur noch Füße. Oh Mann. Oh, Jetzt hat's mir da noch die bin ich. Stege genommen. Hallo! Ja, schade. Schade. Jetzt haben wir gerade ein bisschen veraimt da. Ja, wir haben da gekämpft und alles gegeben. Das ist schon lange nicht mehr passiert, ja. Das macht nicht gut. Nein, jetzt haben wir unsere Ja. 16er Kill, Winstreak versaut. Ja. Also da wieder Oh nein. 16. Ich gewesen, ja. schwören können, es ist 17 gewesen. Oh, schon dritter Zuschauer, herzlich willkommen da im Stream. Leider ist es gerade nicht so gut gelaufen, für 15er Winstreak haben wir leider verloren. Sunny Johnny, Jetzt du geht's bist wieder. grüßt. Ab nächster Woche könnt ihr dann auch donaten da bei mir. Freue mich natürlich über jeden Franken, den ihr da gebt. Ja, ist für gute Zwecke. Hast du Bankkonto Und, ja. eingerichtet? Ja, nächste Woche mache ich dann. Grüße gehen raus an Liam. Freut mich, dass du auch mit dabei bist und eingeschaltet hast. Danke vielmals. Freue mich wirklich über jeden Support, also echt korrekt, alle, die einschalten. Trust, der krasse Pro, sagt der Truster. Ja. Ja, wir gehen alles, gell? Also, ja. Wo gehen wir? Aber sicher nicht Loot Lake. Ja, wenn man outet oder wenn man Anarchie? Anarchie wäre ein bisschen Action. Easy. Nur ein bisschen. Nicht So. so. Ich nicht. Ein bisschen, dass auch da Livestream etwas davon hat, oder? Ich meine, wir haben schon vier Leute, die da zuschauen. Das ist sicher nicht schlecht. Knacken wir heute noch die 10 Zuschauer? Da ist die Frage, also ich werde es mega happy machen, 10 Zuschauer. Wenn wir riesig motivieren. Mein Squad da auch, wirklich. Also, drum liken, schreiben ein bisschen in den Chat rein, zeigt es euren Kollegen, würde mich freuen, merci. Ich bin der gute Tschüss, Krieger. alle, merci. So, Rocket Launcher, let's go. Das ist der Stream gewesen. So, der Stream ist beendet. Zeigt's aber an. Gut, ja, mi, du weißt, wie es läuft am Pedro. Geile Sicht, du bist korrekt. Zeig's all deinen Kollegen, lad sie da in den Stream ein. Können wir nicht zusammen Fun haben. Oh, schon fünfter Zuschauer, hallo und herzlich willkommen da zum Stream. Nice Fun da. Nochmal 5 Stück und wir haben heute das Tagesziel erreicht. Let's go. Schalten wir auch wieder ab. Ja, ist easy. Bleiben dran, bleiben gespannt. Wir haben gerade vorher 15er Winstreak gehabt. Und leider vorher verloren. Aber ich denke, ja, jetzt könnte es wieder einen Win geben. Scope Sturm Ja, ist auch schon am gemacht. Start. Alles, was man braucht für einen Win. So, jetzt da noch Gegner habe ich da keine gesehen heute. Haben die welche gesehen? Anarchie. Mhm. Mhm. Das ist so eine. Alles schon ein bisschen gelootet irgendwie so, weiß nicht, eine Pistole oder so. Ja, ja, nämlich nur so selber Scheiße und dann Hey. Scope, das ist auch für nichts. Alles jetzt für nichts, was ich habe. Ja, Also dann meine letzte Schilder Runde zum Loot Verschenken. weg, dort ist es abgegangen. Ah, meine Schilder sollte ich auch, könnte ich auch mal ein paar hinterhauen. Ich habe 15 für Benzus. Ah, ja, es ist auch noch 5, aber Ja, dann noch ein Salve Salami. drop ich mich. Gern. Ah, nochmal eine Salve, Schau, nochmal ich habe auch noch Verband. etwas. Sind denn ihr so? Ah, dort hinten. Merci. Ist jemand bei der Windmühle schon gewesen, da hinten? Nein, ich gang jetzt, ich brauch noch Loot. Schon zweimal. Nein, der Tier, wo du gehst, Gusli, bin ich schon gewesen. Ich meine, die andere. Aha, ah, die andere. Ja, ich weiss nicht, wo sie ist. Ja, holen wir noch ein bisschen Holz. Ein bisschen Holz farmen. Wo sind Ich die? nehme den Salat da mit. Ein Salat. Die Action gesucht. Ja, wäre schon etwas. Wir Regenschirm, Aber oder zuerst was? bräuchte man noch ein bisschen Waffen. Das ist Oh. die grösste Action. Mit noch eines Dings, Minischilde habe ich noch zum Anbieten. Ja. Ja, aha, ja. Zum Anbieten. Muss man es nicht auf das Schild werfen. Sorry da. Alles klar, schon gut. Ja, da hat's echt nichts, hä? Ist da schon alles gelootet. Ja, wo ist die Zone? Lonely? Nein, Lonely ist leider nicht mehr drin. China Tower dort hinein. Lonely ist nie drin. Fast nicht. Gehen wir. Da hinten bin ich dann schon gewesen, gell? In den zwei Häusern. Da schnell Mach rumgecreased. schon fertig da. Gehen wir Tomato. Tomato hat sich immer fresher Loot. Oh, Loot Drop? Ein Haufen nix. Wo ist er? Nice, ne? Er ist Ich kann schon das gar weiter nicht weg, sagen. Oh, das China-Häusl ist schon gelootet worden. Ui. Ja. Ui, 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 Das ui, sind ui. Gegners. Gegners. In dem Fall kommen wir auf Tomato, dort haben wir sicher Feindkontakt. Da sind sie also da, wo schon da oben gewesen, wie es aussieht. So. Bra. Das normale Sturmgewehr, keine Gefahrung. Mhm. Nope. Only MP. Alles klar. Ja, nimm doch mein selber Sturmgewehr. Habe ich ja schon. Ja, wieso dann only MP? Ich habe gesagt, ich habe only noch ein MP für dich. So, Aha. Okay, ich hab keine drin. Sieht- Mach no Weapon Challenge da. Können wir mal nachher machen. Auf alle mit dem gescopten Sturmgewehr. Wer hat da wieder so grusig gebaut? Ich nicht. Niemand, der ist schon gewesen. Ah, das ist schon okay. Ich gemeinte Gutzli. Dort hinten läuft einer. Ich bin Architekt, Auf Mann. 24. Ah ja, gesehen, hat uns glaube auch gesehen. Ich snipen schnell. Nur um dir gefallen. Schade. Wieder kein Aim. Wo genau? Ja, er ist da Da ins links Dorf bei hinein. Tomato. Da irgendwo bei mir. Ah, da hinter dem Mülltonne hockt er! Ah ja. Hinter der Prezi, Mann. Oh, Sturmgewehr beste, Mann. So. Oh, gib mir die Pistole, danke. Nice mitnehmen. Ist grad direkt da gewesen. Ja. Ja. Nein, Da nein. hat's so zwei ist noch Schildes. da gewesen. Da sind zwei Schildis. Ah ja. Da nehmt die schon noch eine. Nehmen's mit und gönnen's euch. So. Wenn wir da in Ist die das Häuser. Knockout gewesen? Ja, voll. Easy. Vielleicht jetzt ein bisschen laut, weil Kollegas. sieht noch nicht so schön aus. Vielleicht ist auch der Chris da gewesen, grad. Ich grad auf die Bahn. Gamertag nicht geschaut. Dann sind sie wahrscheinlich bei Grüße gehen Salty raus. unten. Sollen wir mal schreiben? Sollen wir gucken? Ja, sollen Also, den Stream schauen. also Immer am gucken. Rumcreasen da. Schreib's ihm. Schließlich musst du noch GEMA-Gebühren zahlen, wenn du seinen Namen brauchst. So. Da noch ein bisschen. Oh, da hinten ins Bau bei NE60. Oh, ich sehe keinen mehr. Sieht ein bisschen, ja, es wird eh von der Zone verschlungen dort hinten. Ja. Ja, das ist gelootet worden. Traurig. Also der, wenn wir richtig beschissenen Loop wieder, da heisst wir gewinnen. Da jetzt einmal eine Kiste bei. Irgendwie schon, ja. Ja, wirklich Ah, immer, die wenn wir ist auch schlechten gut, Loot haben, haben wir. Dann läuft's immer bei uns. Ist voll keine Action da. Ja, vor allem die Zone ist wieder bei Ja, Anarchie, wo irgendwie wir schon gar gewesen gut. sind. Ja, wieder richtig gelaufen. Das ist so Schön. bei nichts. Da liegt aber mal grüne Pumpe mit. Ja, schön. Ja, ich könnte eigentlich noch normale Pump. Kann ich noch Verbände mitnehmen? Ich habe 15. Jetzt, Ja, ich kann noch mitnehmen. Ja, da oben, sonst noch auf dem Hügel. Den nehme ich nämlich. Oh, hinter uns! Hinter mir! Hinter mir, gerade da am Kartenrand, also am Sturmrand. Ja. Schießt nicht viel, haben wir heute getroffen. Oh, ich werd pusht. Oh, nein. Ah ja, schau nach, sind zum Heck. Sind zwei. Sind zwei. Nochmal Headshot. kommt Einer aber ist schon bei pushen. uns! Oh shit. Ah, verpisst sich wieder, Mann. Da ist der nicht gut. Der Hinder ist mega angekittet. Ich meine, zwei Headshots gedrückt. Er wirft Granaten über den Hügel, so. Ich wünsche dir gar nichts gefickt, oder? Du hast du Bang, Brutzli. Auf die Seite, auf die Ja. Seite, auf die Seite, auf die Seite. Da. Nein, ich will nicht pushen. Push nicht, der ist ganz hinten auf dem Hügel. Ah, einen getroffen mit der Sniper, er ist easy One-Shot. Hinter dem Hügel ist ein Einer ist down One-Shot. gegangen, einer ist down gegangen. Dort Gut, kehr dich mal. Hinten dran. Was ist dort? Ah, ist Salami, du bist One-Shot. auch down. Oh, der ist Ja. hinter uns. In dem Häuschen ist noch einer. Ja, der ist hinter uns. Der Ja, wäre aber von voll. ihnen gepusht, hätte ich nichts gemacht. Der ist One-Shot, der ist sich Einer hat heilen. gekillt. Ja, der da unter uns, Johnny. Weißt du was? In dem dort. Oh, einer Sniper noch. Merci. Ah, er säckelt. Das ist ein persönlicher Oh, da ist einer. Hannen, alles gut. Nein, kein Abend! Oh fuck. Merci. Achtung, aber Der da hat oben auf dem das Hügel hat's auch noch einen. Achtung, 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 hinten, SW schießt auch noch jemand mit dem Sniper. Ich bin wieder auf dem Hügel. Und der andere, der lebt glaub auch noch, da hinter der. Dort wo Ja, gebaut da ist. lebt noch wahrscheinlich. Hey, er ist dort. Wo ist er da hinten? Ja Jungs, die Zone kommt dort hin und von der anderen Seite sind sie auch noch am kommen gewesen. Ja, voll. Killer. Achtung, Launchpad. Oh, über uns, über uns. Wow, ist genau hinter mir. Bei mir Ah. ist einer. Einer ist genau bei Ja, mir. ja. Auf dem Ding. Wie schießt der? Oh, ja, nicht, oh, ja, Ah, mit der nein. Pistole. Schön, schön. Der Dummler, die Sau. Ich habe ihn gesniped, aber er ist nicht tot. Ah, er hat mich. Wo ist Auf dem er? Hügel oben. Häcklich. Oh, immer auf mich mit Raketenwerfer, ich schwör. Oh, Kollege, ich hab vier Leben noch. Gutes Ding. Gesehen ihn. Aber immer mit dem Launcher auf die Ja, Hose. mich auch. Ich schwör. Ich bin am Arsch. Ich bin am Arsch. Gott verdammt. ey. Lauf einfach, lauf. Ja, komm, das ist schon allein. Let's go, mir verhält Nein, nicht gegeben. nicht da, nix. In die Luft gejagt, alles klar. Beste Mann. Boah, shit. #Gutzli-Army hast du kreiert. Ja, der meine treuesten Fans benutzen den. Tom Pedro ist eh der geilste Sicher. Ihm würde ich 100 Franken donaten, Mann. Weil er korrekt ist. Wenn du 100 Franken hättest, gell? Ja, wenn ich's hätte, ja. Der Lohn kommt erst nächste Woche. Scheiße, Johann, eh um Grüße gehen raus. So. Vielen Dank, Grüße. Oh, 5 Zuschauer wieder. Oh. Danke fürs Einschalten. Schreib doch gerne einen Comment im Chat. Nimmt mich wunder, wer bist. Sag doch mal hoi. Kannst sie abzählen, man weiß nicht, wer der neu ist. Salut zusammen. Salut Johnny, hoi Liam. Dann kann ich sie schreiben. Ah je. Trust, da machst du noch Start oder bereit? Oh, scheiße. Der Knopf klemmt, so. Merci Gutzli-Krieger, geile Sieg. Grüße gehen raus. Hoi Marvin, alles klar bei dir? Also. Oh. Jetzt muss ich noch schnell das Ding ändern. Krasse So, David. Thumbnail reinfitzen. Sorry. Ich hab den Bofrost-Katalog wieder gefunden. Pizza Diavolo. Diavola. Zwei Stück, 16,50. Ja, mach noch mehr Werbung für den Bofrost, Mann, da sind Grüße gehen raus am Ja, Bofrost. das sehen jetzt alle, Mann. Grüße raus am Buch. Oh, sind wir draussen? Ha? Schön, gut. Ja, ich Scheiß bin da grad Bofrost. einer. Nur wegen ihm wieder. Also, Ich will nicht mehr bestellen, Ding. Ich muss sagen, die sind gute Pizza. Also. 18 Stutz für zwei Stück. Nein, 16,50. Aber dein Gemüse hat recht viel Gemüse drauf. Und viel Heftiger verschiedenes. Preis für heftigen Geschmack. Da kommen wir ja. Gemüse drauf. Definitiv die beste Pizza, also tiefgekühlt, die ich je gegessen Ja, Ich ist brauche klar. aber kein Gemüse. habe. Ja, es hat auch mit Salami, aber die kostet nur 16,50. Da haben wir noch drei andere. Ja, dort ist schon einer drauf, ja. Ich muss da schnell noch etwas, ein bisschen umstellen. Muss da noch schnell ein cooles Thumbnail reinfitzen. Jetzt solltest du jetzt hinschauen, dass wir nicht sterben. Da. So, So. Änderung speichern, so, jetzt läuft das Ganze. Oh, da ist jemand. Oh. Der kassiert jetzt. So, Und schon mal tschüss. ein Salven am Start, ich supporte vom Hügel. Er hat sogar Waffen, aber er schafft es nicht zu mir. Oh, wer ist das? Boah, Johnny. Oh, shit. Merci. Nein, da ist einer. Nimm den selber, Johnny. Ich habe einen. Wo bist du, Evin? Aha. Ja, ich laufe raus und höre Steps und. Oh, Ein schöner. Scar, Scar. Ich hab Scar. Ist da nicht wunderbar, die Ska, haha. Ja? Niemand fickt Da, mit dem nochmal. Wurzel. Hinter dir, Samuel. Samuel. Oh man. Ey, so One-Shot. Ich auch. Wir sind alle Hey, könntest du mir noch helfen? am Da liegt Arsch. Wir einer. Einer auf der Straße. Komm, komm, komm. Ja, komm, es komm, kommt komm, nochmal komm. einer von hinten. Ich bin so One-Shot. Ich habe vier Leben. Ich kann Ja, nichts bauen. da kommen. Ich hab zwei Kills und einen Ja, niedergestreckt. komm zu mir. Komm zu mir. Ey, ich schaff's ja nicht. Warte Nicht. schon. Ich muss mich da verstecken. Sonst soll der Okay. Johnny. Nein, bleib, geh da hinten. Anne, Anne. Mit da hinten. Lebt überhaupt noch einer? Er ist direkt Ja. angegangen. Nein, ich glaube, es lebt niemand mehr. Ja, wenn sie das ganze Jetzt Team ausgeknockt. Ich habe sein ganzes Team ausgeknockt. Ich auch einen, also. Psst. Psst. Na, die geht liegen, So ne. gewesen. Du willst sicher nichts gehabt. Wenn jemand den Salvensturm geben wäre, Ja, einen Scar, danke. Dann nehme ich die. Ja. Verbände. Nein, nimm das gut. Ah, ich will nichts für dich. Okay. Oh. Da wird's geil gewesen, Sturz oder Tod. Jawohl, Wow! Urweit gefahren. Geil gefunden. Ja. Johnny freut sich wenigstens schon auf die kleinen Sachen. Ja. Ich glaube, es ist vorbei. So. Ich habe gerade alle Nein. fünf gebraucht. Oh, Cotito hat Ah, da ist das auch 12.000 Zuschauer. Ich meinte, du schaust da nicht. Ja, ich hab's nur gesehen, weißt du, da aussen dran, ich schau nicht in seinen Stream. Ja. Weißt du, von außen siehst du ja, wie viele das zuschauen. Kannst Bei du mir mir schreiben, hi, kommt vorbei und schaut den schweizerdeutschen Stream. Da habe ich schon mal gemacht, dann haben mich alle gehatet, dann ist einer rübergekommen. Hey, du hast Werbung bei Rezama gemacht, oder? Du kleiner Hund. Du bist voll Hat die gehatet. gar nicht gehatet, Alter. Hey, Ich wär dann auch da gewesen. Ich weiss, er hat's korrekt gefunden. Ihm ist Der egal. Livestream gut. ist eh viel lustiger als denen hier, man muss jetzt ehrlich Gell? Gut, sagen. jetzt wieder am Verzapfen, Mann. Also die anderen machen wirklich keine geile Livestreams. Die nehmen das Spiel so ernst, habe ich gesehen. Sie reden einfach nur Scheissdreck die ganze Zeit. Das ist einfach, weil sie schon Fame haben, schaut man halt einmal das eben. Wenn uns mal jemand für entdecken, wird es da laufen, man. Für einen Schweizerdeutsche. So, jetzt noch das So, Medikit, dann gehen bin ich wir glücklich. Richtung Zöhnli. Ah, Verband. Braucht noch jemand ein grünes Sturmgewehr? Ja, ich nehm's gerne mit, bitte. Ja. Ja, wird schwierig, ja, nämlich schon verbrennt und meine ist. Ja, mal, komm, ist gut, komm, ist gut, ist gut. Korrekt, Mann. Nicht brüllen, nicht brüllen. Ich warte auf, bis du verreckst und nimm dann deine Score. Ich hätte schon keine Angst. Also campen. Ja, super, ist das alles gewesen. Ah, da ist noch eine Pumpe. Ja, lassen wir das Sturmgewehr liegen. Komm. Liam, du hast noch frei, oder? Ja. Was ich mir versprochen habe. Kommen schon. Die Wochenende kennst Okay, alles klar. Freue mich schon. du. Road Ich habe to. ja was versprochen. Doch, du hast gesagt. Also, Ja. du hast gesagt. Alle, Kommt Ich super. kaufe dir ein paar, ist gut. er Alles kriegt gut. alle Abos. Ja, sicher. Schaffen wir Schade. 100 noch. 100? Bis wann? Bis nächstes Jahr schon, ja. Ja. Mensch. Bist du Ja, zuversichtlich? Wenn nicht, dann müssen wir halt kaufen. Hä? Oh, da vorne ist einer gut. Ja, gesehen ihn. Ja, schieß schon mal, jawohl. Da vorne ist ein Bam, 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 Bam. Schön. Ja, nicht Gut, geschossen. warten wir auf alle. Ja, fast haben wir ihn gehabt. Ja. Ein Schuss gekittet. Johnny pusht nicht so allein, nachher fragt er sich wieder, wieso er stirbt. Ey. Er ist oben auf dem Hügel und fickt uns weg. Ja, das war, Mann, das seine Kollegen angelockt. Ich sehe sie noch nicht einmal. Hinterm Baum ist er. Ah, nein, fast. Autsch. Jetzt hat er dann die fast. Wieso baut sie nicht? Die hat doch ganz. Einer ist noch oben auf dem Hügel am Sniper. Habe einen niedergestreckt. Ja, auf dem Hügel oben habe ich nicht. Nein, wo ist denn der wieder? Ah, immer noch hinter dem riesen Baum. Das ist so ein Spargel, Mann. Ja, merci. Oh. Ja, Der aber ich schießt lebe von noch. oben runter. Der Mann ist schon zwei Hits gegeben. Der andere pusht mich, der andere ist rechts von mir. Ey, wie sowas von Ich down, würd, Mann. ja, ich wollte sagen, würde mich nicht heilen. Schade. Ja, warum hast du es nicht gesagt? Jetzt habe ich es gemacht. Oh, schau, nein, ich hab gemeint, er stirbt. Jetzt habe Ja, ich meine Scar liegen lassen für so einen huren Lauch, Mann. Also das nächste Mal schiessen wir einfach nie. Das hat mich aber So, schon Jungs. gereizt. Ich muss kurz den Stream beenden. Danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Wenn es wieder heißt Fortnite Road to Epic Win. Hoffe, ihr seid dann auch wieder mit dabei. Merci vielmals fürs Schauen und einen schönen zusammen. Tschüss, tschüss, ciao.